Was passiert, wenn ein Mensch und eine Libelle Geschlechtsverkehr haben? Fett, das Licht! Es war einmal in einer Stadt. Fett, wo ist die Stadt? Wir brauchen die Stadt, Fett. Hallo Fotzenknecht, ich bin deine gute Fee. Du hast einen Wunsch frei. Hallo Fee, das ist cool. Ich wünsche mir, dass jeder Mensch auf der Erde noch ein Auge hat. Das wäre echt cool. Dann wäre ich nicht mehr so alleine. Dein Wunsch sei mir befehlt. Das verstehe ich jetzt nicht. Fäßig. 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 Fäßig.